Normalerweise bei diesem Trockenfleisch, ich hab's mal probiert, hier in meiner Heimatstadt, in der Steiermark, gibt's eine Tankstelle, oder mehrere Tankstellen, wo sie das verkaufen. Es ist nicht schlecht, sag ich mal. Ich mein, gut, es ist im Leben alles Geschmackssache und alles subjektiv. Aber schlecht hab ich's nicht empfunden. So. Die packst du ein. Iss den. Ich brauch am nächsten Tag die volle Konzentration, Willi. Voll. Also noch voller wie voll. Na ja, bitte, da überleben wir ja noch ein bisschen. That guy who drank his own pee doesn't seem so crazy right now. Na wirklich? Na, geht's dir jetzt besser? Ja, sehr schön. Das freut mich natürlich. Das gibt's am Morgen. Wie spät, wie läuft die Sonne? Okay, hier ist nicht viel drinnen. Weißt was? Die stellen wir hierher. Na, geht's dir jetzt besser, Willi? Sehr gut. Weißt was? Darf ich ehrlich sein? Irgendwie krieg ich jetzt selber grad Lust auf so Pfirsiche. Okay. Stellt sich nur die große Frage, wo finden wir? Wo finden wir die zwei Schlüssel? Und ein Brecheisen. Aber ich glaube, das werden wir dann in der nächsten Aufnahme machen. Ja. Okay. Also, wir legen ihn jetzt mal hin. Die Werte sind relativ in Ordnung. Wir können ihn jetzt mal 12 Stunden hinlegen. Ah, herrlich. Ach, Willi. Ich bin heit so richtig stolz auf di. Metallbehälter, Metall, bla bla bla. Bla bla bla. Was nehmen wir noch mit? Und ich hatte ihm eigentlich eine Tasse Kaffee versprochen, gell? Ja. Sehr gut. Na, steigt die Moral wieder bei dir, Willi, ha? Ja, das freut mich. Aber egal, wir werden das alles schon finden, was wir benötigen. Okay, wir werden das Ganze jetzt mal hier beenden. Die Kohle lege ich hier her. BZW. Hat das alles an? Ja, hat er schon an. Sehr gut. Dieser Mann wird immer besser. Wie viel Gewicht hast du jetzt auf der Waage? Der ist ja jetzt schon wieder so voll. Ja. Ja, wir müssen uns das einteilen, was wir mitnehmen. Wir machen's so. Die schlechtere lassen wir derweil hier. Die zwei lassen wir hier. Wir sollten eher Essen und so ein Bullshit mitnehmen. Essen. Wir brauchen den Platz. Wie schaut's mit dem Gewicht aus? Okay. Das Problem ist, wir müssen den Schlafsack mitnehmen. Was haben wir hier reingehaut? Den Quatsch. Egal. Kleiner Zwischenstopp bei der Grauen Mama. Boah, das müssen wir uns auch noch alles durchschauen. Fuck. Ich schau nur grad. Okay. Haben wir jetzt den Schlafsack habe ich jetzt sicher nicht eingepackt, gell? Ja, warum nehme ich dich überhaupt mit? Ha, ha, ha. Kurzer Augenblick, ich überlege gerade etwas. Iss das. Vielleicht wird dann das Gewicht besser. So. Abmarsch. Was ist da oben für ein kleines Gebäude? Das habe ich aber vorhin nicht gesehen. Na egal, wir haben ja den Schlafsack dabei. Aha, Paarungszeit bei den Wölfen, oder wie? Warte, ich heul gleich mit. Au. Na, das klang jetzt aber sehr, ja, sehr grenzwertig. Rein da. I might have to drop some gear. Junge. Kapuzenpulli, okay. Und schon wieder nur Scheiße. Ich traue niemandem mehr. Der Strom ist seit ein paar Tagen weg und die Leute verzweifeln schon. Ich werde ein paar Vorräte an einem besonderen Ort über der Stadt verstecken. Du weißt schon, wo wir immer die Sterne beobachten. Vielleicht brauchen wir sie, bevor Hilfe eintrifft. Well, well. What do we have here? Ich muss zu diesem Bauernhof, aber ich weiß nicht, ja, wo ich den Schlüssel finde. Deswegen ist er so schwer. Ich hoffe, ich merk mir das. Na egal. Wo ist die? Hier. Hier ist ein Versteck. Hier und hier ist die Brücke. Hier ist der Bauernhof, da will ich noch mal hin. Funkturm. Ja. Ah, dort müssen wir runter. Nehmen wir mit. Und in Kürze müssen wir dann eh anfangen, bei der Mama das Holz horten et cetera. Naja. So, da. Boah. Nur mit der Ruhe, Junge. So. Hier ist nichts. Gleich mal hier rein. Und hier werden wir jetzt auch diese Aufnahme beenden. Weil die ist jetzt mittlerweile schon 2 Stunden und 16 Minuten knapp lang. Na komm, mach auf. Grütze 15. Keine Waffe, kein Brecheisen. Ich erbreche gleich. Hope nobody needs this anymore. Durchsuchen wir noch den Schrank. Toll. I'm gonna have to leave something behind. Ja, ich weiß, ich weiß. Mach dir darüber keine Gedanken, Willi. Ich bin ja nicht auf die glorreiche Idee gekommen. Und ja. Habe mich im Wissen, dass etwas droht, mich in ein Flugzeug gesetzt. I could use this. So. Aber irgendwie mag ich ja nicht aufhören, auch nicht, wie du vielleicht merkst. Okay. Schauen, dass wir irgendwie zum Grauen Star rüberkommen. Natürlich zur Grauen Mama, Mutter. Also ich muss sagen, in puncto Brecheisen et cetera ist der Überlebensmodus ergiebiger. Aber ich glaube, wir finden Ähnliches bei der Kirche. Was halt dann mein nächstes Ziel wäre. Umlagern. Wir finden davon so viel. Okay, räumen wir mal aus ein bisschen. Ja, Mütterchen, ja, Mütterchen, ein bisschen gerechter teilen, gell? So. Na, ich bin ein Trottel. Du hast jetzt aber eh gemerkt, gell, was ich gemacht hab. So. Weil ich war jetzt nämlich so schlau. Ach so, ich wollt ihm eigentlich einen Kaffee machen. Ja, nehmen wir zuerst die. Er wird eh gleich wieder betteln um was zu essen und zu trinken. Was liegt hier am Boden? Nix. Okidoki, Baby. So. Das trocknet ja schön vor sich hin. Hallöchen, Mami. Hast du was zu sagen? Nö. Du hast genau das in den Händen, was ich will, du Arschkuh. So. Damit's uns auch leichter fällt. Gut, Kaffeowitsch. Kaffeowitsch. Kaffee. Den trinkst mal, Junge. Ah, ist das herrlich. Genau so will ich es, Mackenzie. Genau so und nicht anders. Einen Kaffee und fünf Tee können wir noch machen. Garen. Wart, die isst du jetzt bitte. Da haben wir noch ein bisschen Tee, den wir machen können. Ja, wenn, dann machen wir's gleich ordentlich. Garen. Perfekt. Perfekt, das gehört alles uns. Haben wir noch ein bisschen Wasser hier? Ja, genug. Iss das aus. Wir lassen nichts über. Wart a bissel. Aber Mama, erschieß mich jetzt bitte nicht. Bartflechtenverband können wir noch herstellen. Verbände können wir noch herstellen. Herstellen. Machen wir uns einen Tee. Gehört ja auch noch zu unseren Aufgaben. So. Ja, perfekt. Nein, so viel brauchen wir eigentlich jetzt nicht. Zunderbündel. So. Okay. Boah, das geht dahin. Bist du deppert. Sehr geil. Jetzt schauen wir mal. Da gibt's ja noch etliche Nebenaufgaben. Die Grundlagen des Überlebens. Kaninchen mit Schlinge fangen. Na, ob ich mir das antue, weiß ich noch nicht. Kleidung reparieren, das müssen wir sowieso noch machen. Lackporling-Tee, Bartflechtenverband, Wegelagerei. Öffne Schließbankfach Nummer 7. Wie du siehst, es gibt ja eh genug zu tun. So, kurzer Augenblick. Genau. Wo sind die Tees? Ah, hier. Wo tu ich die Medizin hin? Das ist eine gute Frage. Hier rauf. Die legen wir ab. Die legen wir ab. Das behalten wir uns. Bartflechtenverband. Den legen wir ab. Den legen wir ab. Die legen wir ab. So. Genau, die legen wir hierher. Ja, fast perfekt. Falls sie was trinkt, ich weiß es nicht. Wart a bissel. Ich will mal nicht so sein. Ja. Jetzt wird es Nacht. Und der Bub kriegt dann Hunger. Weißt was? Sei's drum. Ich will ja kein Unmensch sein. 5010. Da ist nichts drin momentan. Wart a bissel. Aha. Naja, Hundefutter aufwärmen. Jetzt könnten wir ihn aber dann bald mal hinlegen, den Bub. Weißt was? Sei's drum.